Novena zu Ehren Gottvaters, siebenter Tag. Zu Ehren der Wunder der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunder der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunder des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Siebenter Tag, die Ehre. Und plötzlich war bei dem Engel ein großes himmlisches Heer, das Gott lobte und sprach: Ehre sei Gott in der Höhe und Friede dem Menschen seiner Gnade. Lukas 2,14. Wir beten heute mit dem heiligen Bruder Klaus von Flüe, der eine gewaltige Vision des himmlischen Vaters hatte, in der ihm gesagt wurde: Alles geht vom Vater im Himmel aus und alles soll wieder zum Vater zurückkehren. Vielgeliebter Vater im Himmel, wenn die Menschen in das Herz Jesu dringen könnten, so sagst du in deiner Botschaft, so würden sie erkennen, dass es dessen brennendster Wunsch ist, den Vater zu ehren, in seiner ganzen Herrlichkeit zu ehren, so wie es der Mensch nur kann, und mir schuldig ist als seinem Vater und Schöpfer und noch mehr als Urheber seiner Erlösung. Ich wünsche mir nicht etwa deshalb, erkannt, geehrt und geliebt zu werden, weil ich meine Geschöpfe oder ihre Anbetung nötig hätte. Nein, es ist allein der Wunsch, sie zu erlösen und sie an meiner Herrlichkeit teilhaben zu lassen. Ich werde das Doppelte dessen, was ihr für meine Ehre tut, für eure Rettung und Heiligwerdung vollbringen. Und an anderer Stelle sagst du: Und ihr, die ihr zu meiner Ehre arbeiten und euch darum bemühen werdet, dass ich erkannt, verehrt und geliebt werde, ich versichere euch, dass euer Leben groß sein wird, denn ich würdige alles, auch euren kleinsten Einsatz, und ich vergelte es euch hundertfach in der Ewigkeit. Man soll die Liturgie in der heiligen Kirche abrunden, indem man auf ganz besondere Weise den Urheber dieser Gemeinschaft ehrt. Ein Tag oder wenigstens ein Sonntag sei meiner ganz ausdrücklichen Verehrung unter den Namen Vater der ganzen Menschheit geweiht. Himmlischer Vater, ich danke dir für dein unendliches Erbarmen mit uns Menschen, für deine Geduld und deine grenzenlose Liebe, die uns vor jedem Unglück bewahren und die keines seiner Geschöpfe traurig sehen will. Hilf uns, dich immer noch besser zu erkennen in deiner zärtlichen Vaterliebe und deiner allmächtigen Weisheit, damit wenigstens ich dir jene Ehre erweise,
wie sie dir als dem Schöpfer und Urheber allen Seins gebührt. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Ehre gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Ehre gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns armen Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Ehre gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Ehre gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Ehre gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Ehre gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Ehre gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes,
Bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Ehre gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Ehre gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischen Vater alle Ehre gebührt, Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Litanei zu Ehren des himmlischen Vaters. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Vater von allen, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, Beschirmer, erbarme dich unser. Gott, Vater, Herrscher und Regierer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere Hoffnung, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erleuchter, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vorsteher, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vater, erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere Zuflucht, erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere einzige Liebe, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser höchstes Vergnügen, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erschaffer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erhalter und Ernährer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, starker Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, unsterblicher Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allmächtiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allweiser Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser unendlich guter Gott,
erbarme dich unser. Gott Vater, unser voraussehender Gott, erbarme dich unser. Gott Vater, unser allerliebenswürdigster Gott, erbarme dich unser. Gott Vater, der du alles, was auf Erden ist, dem Menschen zum Gebrauche erschaffen hast, erbarme dich unser. Gott Vater, der du die Vögel der Luft und alle Tiere wunderbar erhältst und ernährst, erbarme dich unser. Gott Vater, der du die Lilien und Blumen des Feldes herrlich kleidest, erbarme dich unser. Gott Vater, der du den Früchten der Erde Wachstum und Gedeihen gibst, erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle Haare des menschlichen Hauptes gezählt, erbarme dich unser. Gott Vater, der du alles den Menschen zum Besten ordnest und richtest, erbarme dich unser. Gott Vater, der du auch die zeitlichen Trübsale und Leiden zum Nutzen schickest, erbarme dich unser. Gott Vater, der du durch das Kreuz zu wahrer Buße und Besserung des Lebens bekehrest, erbarme dich unser. Gott Vater, der du durch Verfolgung uns von der Welt und allem Irdischen abziehst, erbarme dich unser. Abziehst und zur Erkennung deiner Hoheit führst, erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die sich gänzlich deiner Vorsehung überlassen, mitten in Nöten mit wunderbarer Hilfe segnest, erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die auf dich hoffen, nicht zu Schanden werden lässt, erbarme dich unser. Gott Vater, sei uns gnädig, erhöre uns. Gott Vater, von allem Übel, erlöse uns. Gott Vater, von deinem Zorne, erlöse uns. Gott Vater, von allem Misstrauen vor deiner göttlichen Vorsehung, erlöse uns. Gott Vater, von aller Kleinmütigkeit im Kreuz und Leiden, erlöse uns. Gott Vater, von allem Murren und Klagen, wieder die göttliche Vorsehung, erlöse uns. Gott Vater, von allem Anfechtungen des Bösen, besonders in der Stunde unseres Todes, erlöse uns. Gott Vater, von überflüssigen Sorgen im Zeitlichen, erlöse uns. Gott Vater, dass du uns ein kindliches, wahres Vertrauen zu deiner göttlichen Vorsehung gewährest, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir in allem Glück und Unglück deine göttliche Vorsehung demütig anbeten, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir unseren Willen jederzeit deinem heiligsten Willen unterordnen, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir dir am Leiden unsere Liebe eifriger zeigen, wir bitten dich, erhöre uns. Vater unser, der du bist im Himmel, Gott Vater, dass du in allen Widerwärtigkeiten uns eine starkmütige Geduld verleihen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater im Himmel, dass du uns erhören wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Herr, erhöre mein Gebet und lass mein Rufen zu dir kommen.
Weihegebet an Gott Vater. Gott unser Vater, in tiefer Demut und mit großer Dankbarkeit treten wir vor dein Angesicht, um unser ganzes Leben würgen und lieben, deiner väterlichen Obhut in besonderer Weise anzuvertrauen und zu weihen. Wir begehren dich in immer noch größerem Maße erkennen und lieben zu dürfen. Unsere Sehnsucht ist es, deine unendliche väterliche Liebe und Güte immer noch mehr in uns aufzunehmen und sie anderen weiterzugeben. Gewähre uns, wir bitten dich, die große Gnade, das göttliche Herz deines geliebten Sohnes, Jesus Christus, immer noch mehr lieben zu lernen, um so in der Kraft deines Heiligen Geistes zu immerwährenden Verherrlichung deiner ewigen Vatergüte zu gelangen. Du heilige Maria, du Tochter des Vaters, unsere himmlische Mutter, bitte für uns. Amen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Ein ewiges Vergelt's Gott fürs Mitbeten. Noch eine gesegnete Nacht. Heiliger Josef, wahrer Bräutigam Mariens, Nährvater Jesu Christi, bitte für uns und alle Sterbenden dieser Nacht. Amen.